Heute, also wir waren bei Arad Atasata und ja, ich weiß gar nicht so genau, wo ich anfange und wo es aufhört, weil ich hatte halt auch noch in deinem Buch „Ein offenes Wort“ gelesen. „Ein offenes Wort“. Und ja, wo du im Grunde aufzeigst, dass wie menschenverachtend und verbrecherisch im Grunde vor allen Dingen das Christentum, aber generell die Religionen sind. Und eben hier Dekalog, De-Dekalog, was die wahren Gebote sind, was als 10 Gebote bekannt sind. Und ich bin da gerade so ein bisschen dran, eben wegen Jehova. Das gibt ja eben auch in der Bibel halt Exodus 6,3, wo es heißt, dass sein wahrer Name, also Gott, mein wahrer Name ist aber Jehova. Und dass das halt nur ein Mensch war. Und das schreibst du ja auch. Das war nur ein Mensch. Und Sekunde, jetzt muss Ja, alle Götter sind nichts als Menschen gewesen. Einfach weit Hergereiste, also die, wie wir immer sagen, die Fremden. Oder? Und das sind eben verschiedene von verschiedenen Planeten auch, also Galaxien und so weiter und so fort, oder? Und Menschen oder Menschenähnliche, oder? Wo so menschenähnlich ausgesehen haben, jedoch vogelmäßig zum Beispiel oder tiermäßig und so weiter und so fort, wo da die Galvin-Menschen übernommen haben schon, wo sie nach Nordamerika gekommen sind, wo sie nachher da die Federn gebraucht haben, um sich zu schmücken. Die Indianer haben das nachher auch gemacht, oder? Und haben das nachgeahmt, sozusagen. Weißt, die haben sich eins gefühlt mit diesen Göttern, oder wo sie dann angebetet haben, indem sie eben Federnschmuck angelegt haben, oder? Und das ist mal passiert vor etwa, was heisst, wenn ich mich richtig erinnere, hat der Zeitpunkt etwa vor 23.000 Jahren stattgefunden. Also zu einer ganz anderen Zeit, als unsere Archäologen und Geologen sagen. Vor 23.000 Jahren in Vor circa 23.000 Jahren. Und unsere sagen, es ist etwa ja, vor 4.000 oder 5.000 Jahren, 6.000 Jahren gewesen, wo sie nach Nordamerika gekommen sind, vom Kontinent, wo wir da sind, also der europäische Kontinent, oder, wo hinten bis im Osten von Russland geht, wo dann die Beringstraße kommt, oder? Wo die eingewandert sind von Europa dort über nach Nordamerika. Und das sind eben die Galvin-Menschen oder wie es Horoni-Menschen und so sind das gewesen. Und die haben eben Federnschmuck als Ehr haben die gebraucht, wie andere Götter andere Sachen gehabt haben, wo die Erdling dann nachher gebraucht haben. Ja, in Mexico City mit Guillermo habe ich da auch im Museum, wo er dann auf so eine Gottheit halt eben auch aufmerksam machte. Und der war so auch so ein wunderschöner Federnschmuck. Und das bestätigt ja das, was du. Eben, das kommt von den, wie sie heute denen sagen, Calvin-Menschen sind das gewesen, oder die sind von Europa nach Nordamerika gekommen und haben sich ausbreitet nah nach über Jahrtausende bis aber nach Südamerika. Brasilien, Südamerika, Brasilien und so weiter und so über ganz Amerika. Und ja, das ist auch von anderen dann noch Amerika besucht worden, wie von den alten Wikinger, von den alten Nordmännern, da vor etwa 2200 Jahren her und so weiter und so fort. Wo es heute noch die Archäologen streiten darum und einfach Vermutungen, wilde, blöde Annahmen und Vermutungen herstellen und der Menschheit das und dieses weiss machen wollen, wo hinten und vorne nicht stimmt. Ja. Du schreibst hier in dem Buch eben ein offenes Wort, das ist jetzt ein längerer Satz, aber ich lese den halt ganz vor. Für den auch nur einigermaßen normal denkenden Menschen dürfte durch solche Tatsachen wohl bewiesen sein. Da geht es um ein Zitat aus Talmud Immanuel, wo Siebengestirn-Männer und Bavi-Männer erwähnt werden. Dürfte durch solche Tatsachen wohl bewiesen sein, dass der Erdenmensch nicht mehr rein irdischen Ursprungs ist und dass tatsächlich schon zu recht frühen Zeiten die Erde und deren Menschenrassen von außerirdischen menschlichen Lebensformen besucht und beeinflusst wurden, ja, dass der Erdenmensch mit diesen Außerirdischen gar zeugungsmäßig Kontakt hatte, aus deren Nachkommenschaft sich der heutige Erdenmensch in seinen verschiedensten Rassen entwickelte. Wobei es besonders interessant sein dürfte, zu wissen, dass auf der Erde zur heutigen Zeit mehr verschiedene Menschenrassen existieren, als der Planet selbst hervorgebracht hat, weil ein Planet in der Regel nur bis zu drei verschiedene Menschenrassen kreiert und zum Leben bringt. Ja. Das ist so, ich sage es jetzt auf die Art und Weise, wie ich das kennengelernt habe mit dem Sfa zusammen. Der Erdling, also der eine reine Erdling, der ist etwa 1,5 Milliarden Jahre alt da auf der Erde. Wo der aus der Erde raus selber der Erdling entstanden ist, wo sich durch Wesen zum Mensch gestaltet hat, schlussendlich. Und das ist etwa um die 1,5 Milliarden Jahre her. Milliarde oder Millionen? Millionen, Entschuldigung, Entschuldigung, Millionen, ja. Und die anderen, die sind hergekommen eigentlich von dort, wo zwischen dem Mars und Jupiter, wo die Planeten dort, das sind zwei gewesen, also einer auf der Seite, andere auf der anderen Seite von der Sonne. Und die sind vor über 100 Millionen Jahren sind die Fremden, die weit hergereisten, dort her und haben die Planeten dort bewohnt. Also die Herwärtigen und die jenseits von der Sonne. Und die haben beide haben die Krach bekommen miteinander, und sind hintereinander gekommen und haben die Planeten zerstört. Und dann sind sie geflüchtet, gemeinsam auf den nächsten, wo möglich war für sie, und das ist der Mars gewesen. Und den haben sie auch wieder im Lauf von Jahrmillionen zur Sau gemacht. Und hat sich da alles zurückgebildet, ist unbewohnbar geworden und dann sind sie wieder auf die Erde gekommen. Also von dort aus nachher auf die Erde gekommen. Weil sie auch den Planet haben müssen verlassen, weil der Planet leblos geworden ist, sozusagen. Obwohl der Planet selber noch Leben hat. Aber weisst, Wie sagt man, weißt du, so minimales Mikroben und Bakterienleben und so weiter und so fort. Das kann unter Umständen wieder einmal zum Leben kommen. Unter Umständen, wie, das weiß ich auch nicht, vielleicht durch das, dass der Mensch mal einwirkt oder sonst und so weiter und so. Jedenfalls sind sie dann da zur Erde gekommen und das ist auch viele Millionen Jahre her schon, wo sich die Fremden, die weit hergereisten, also Nachkommen von den weit hergereisten, da auf der Erde stationiert haben und da angefangen haben zu leben und sich vor 50 oder 100 oder 200, 300.000 Jahren dann wieder so akklimatisiert haben, dass daraus der Homo sapiens sapiens entstanden ist. Der, wo heute lebt. Der hat sich also auf der Erde, hat sich der entwickelt, ist aus der Erde raus wieder entstanden, also weißt, aber hergebracht worden aus anderen Welten, aus anderen Planeten, aus anderen Sonnensystemen, aus anderen Galaxien. Ja, es ist so ein, also du sprichst von Malona, ne? Der Planet, den sie zerstört haben. Ja. Und noch diesen anderen Planeten, der da. Und genau, und dann waren sie noch auf dem Mars, dann sind sie hierher gekommen. Richtig. Das, was noch übrig geblieben ist, ist nachher auf die Erde gekommen. Ja. Dann sind da aber noch so viele andere Einflüsse gewesen. Dann waren da noch die Langschädel. Ja, das sind dann solche gewesen, eben weit hergereiste Nachkommen von den weit Hergereisten, wo sich auch gewandelt haben, dort mal auf Malona und so weiter und so weiter, wo sich dort festgesetzt hat, Krach bekommen mit den anderen und auf den Mars geflüchtet sind und nachher zur Erde. Oder? Und die haben ja Verbindungen gehabt und Verbindungen geschaffen gehabt und zu den Vorfahren, zu den frühen Vorfahren und so weiter und so fort. Und haben sich natürlich auch dienen sind wieder zur Erde gekommen und haben da mitgemischt und so weiter und so fort. Oder? Da die Langschädlinge und die anderen, was da dann war, die, wo menschenähnlich sind und so weiter und so fort. Und das hat sich dann schlussendlich das ergeben, wie soll ich sagen, was Resultat gsi ist von der Vermischung, oder? Wo sich dann das daraus ergeben hat, was heute Homo sapiens sapiens ist. Ja. Das hat nichts zu tun mit den Erdling, wo wirklich da aus der Erde, aus alten, uralten Lebewesen entstanden sind und die sind all praktisch fast gleichzeitig da in Europa, in dem Teil, wo heute Europa ist, in dem Teil, wo heute Afrika ist, in dem Teil, wo Australien ist, wo der ferne Osten ist und der Riesenkontinent zwischen Australien, Indien und Afrika war. Und der ist spurlos verschwunden. Der ist effektiv untergegangen in dem Meer und ja, das Einzige, was übrig geblieben ist, ist Madagaskar. Das ist noch die einzige Dings, soviel ich weiß, wo noch restlich ist von dem riesen Kontinent, wo dort bestanden hat, wo heute Wissenschaftler überhaupt noch nicht weiss davon, dass die überhaupt jemals gegeben hat. Ja. Und dann spielt er halt noch rein, dass zum Beispiel Semjase auch sagte, dass es diese Genmanipulation gegeben hat. Richtig, früher ist medizinisch bastelt worden, technisch bastelt worden und so weiter und so fort. Und da hat es natürlich Veränderungen gegeben, so und diesen und jenen Weg. Technisch genau so, wo der grösste Teil untergegangen ist von dieser Technik, die dort mal aufgebaut worden ist, rund um die Welt herum. Und nicht nur an einem Ort, sondern wirklich rund um die Welt herum. Und auch medizinisch, das, was du sagst, wo Genmanipulationen stattgefunden haben und so weiter und so fort. Ja. Und da weiß ich jetzt halt nicht, ob das stimmt, aber dass wir im Grunde auch immer noch Träger von so einem Aggressionsgen sind. Richtig, das ist von dort her noch. Ja, weil wir eben Das ist führen ja nicht ständig Krieg. Natürlich, das ist nicht natürlich, sondern das ist genmanipulativ erfunden worden. Die Aggressivität, die der Mensch in sich inne hat. Und die wäre auch manipulativ wieder zu entfernen, wieder auf Nullpunkt zu bringen. Aber das ist eigentlich nicht der Sinn, wo die im Sinn haben. Die haben Krieg wollen führen, machtgierig und so weiter und so fort, oder? Wo in Wirklichkeit der Mensch das gar nicht ist. Das ist manipulativ erzeugt worden. Ja, und dass die. Und es hat nichts zu tun mit dem, dass der Mensch eventuell, wie der Dings erzählt hat vom Affenabstand, das stimmt nicht. Ja, das ist Das hat klar. überhaupt nichts zu tun. Der Mensch hat mit dem Affenwesen überhaupt nichts zu tun. Der Erdling, die, die heute da sind, die haben überhaupt nichts zu tun mit dem, was der Darwin. der Darwin erzählt hat. Der Mensch, der Homo sapiens sapiens, hat rein gar nichts zu tun mit dem Erdling, mit dem reinen Erdling, wo etwa vor 1,5 Millionen Jahren entstanden ist. Und die sind entstanden vor etwa einer Million Jahren und so, wo sie angefangen haben dann mit den Dings, mit Werkzeug schaffen, weisst, Stein und so weiter und so fort, oder? Wo sie auch ihre Nahrung auf die Art besorgt haben, mit Stein und so weiter und so fort, wo sie als Waffe gebraucht haben. Und Also sind das Ergebnis der natürlichen Evolution. Ja, genau. Ja, des Planeten. Und das sind auch sehr viel grössere Tiere gewesen, als wir heute kennen. Zum Beispiel Faultiere, die sind ja so gross gewesen dort mal so gross gewesen wie Elefanten. Ja, ohne Spaß, ohne Spaß. Da hat's Wesen gegeben, Schlangen zum Beispiel. Die längste, wo das Vater mit mir gemessen hat, die hat 28 Meter gehabt. Stell dir mal vor, eine Schlange, 28 Meter hat sie gehabt. Also nach unserem Mess, wo wir da haben auf der Erde. Ja. Oder weisst du, die Affen, die sind genau gleich in der Entwicklung etwa wie Menschen, weisst du, da gibt's Früchte, weisst, die wandelt sich durch das, dass sie überreifen, zu Alkohol werden, oder? Da besaufen sich die Affen damit und werden besoffen, über Sternhagel besoffen. Also, da habe ich also wirklich gestaunt, gell? Mit dem Vater zusammen, wo ich das gesehen habe, dass die da sich beduseln, besaufen, oder? Ja. Ne, Die haben Ähnlichkeiten. Aber das sind wieder Wesen, die sehr viel später entstanden sind, wie der Erdling vor etwa 45 Millionen Jahren, oder? Wo er sich da auf der ganzen Welt, der reine Erdling, sich entwickelt hat. Das ist nicht der Urmensch, wo wir reden davon, sondern das ist der Erdling, wo sich vor etwa 45 Millionen Jahren, wie gesagt, anfangen entwickeln hat. Und der ist wieder völlig ausgerottet worden von den Fremden. Ah, okay. Ja, also es hat da Phasen der Entwicklung und auch wieder der Ausrottung. Ja, Also richtig. die Langschädel sind ja auch ausgerottet worden. Richtig. Ne, weil die, Es hat noch einige Nachkommen, wo heute noch leben, wo auf die Langschädeligen retour führen, aber ich denke, die muss man gucken, suchen. Richtig gucken, suchen. Aber der Mensch, der wirklich da entstanden ist vor etwa 45 Millionen Jahren, der, der sich da entwickelt hat, der ist wieder völlig ausgerottet worden. Es ist also eine falsche ihre Annahme, wo die Wissenschaftler wieder verbreitet haben. Der Mensch hat sich aus denen heraus entwickelt. Das stimmt hinten und vorne nicht. Sondern er hat sich entwickelt aus den weit Hergereisten, aus den fernen Nachkommen von den weit Hergereisten. Von diesen Fremden also. Ja, der nächste Satz hier, das ist der 1543. Satz in Ein offenes Wort. Nur bewusstseinsmäßig noch unterentwickelte Erdenmenschen vermögen heute immer noch zu behaupten, dass dem allem nicht so sei, während für den bewusstseinsnormalen und wahrlich denkfähigen Menschen die schon seit langem vorliegenden Beweise genügend sind, um zu wissen, dass irgendwelche außerirdische Menschenrassen bei der Züchtung, in Anführungsstrichen, des Erdlings Homo sapiens maßgebend beteiligt waren und dass diese gegenüber dem irdischen Menschen als Engel und Götter in Funktion traten. Ja. Also sie selber sind ja nicht als Götter in Erscheinung getreten, sondern einfach als Menschen, die Weg gewusst hat, die weiterentwickelt sind. Götter hat der Erdling. Also die, die auf der Erde gelebt haben, die fernen Nachkommen, die ihre Ur-Ur-Urahnen schon längst vergessen haben, als Götter angeschaut. Und sie als Götter bezeichnet und sie als Götter angebetet bis zum heutigen Tag. Ja, das ja, Das alles hat aber mit den Plejaren hat das rein gar nichts Nein, zu tun. nein, das ist schon klar. Aber es war auch so, dass die eben mit dieser Genmanipulation und all das sich auch als Götter auch aufgestellt Ja, die haben sich, wie der Mensch das hat, und das ist seit Urzeiten sehr weg. Der Mensch ist überheblich. Es sind wenige Rassen und wenige Geschlechter, also Menschen, Geschlechter, wo nicht aggressiv sind. Viele sind aggressiv geworden durch Genmanipulation oder irgendwelche Sachen sonst. Und das, was heute beim Erdenmensch ist, das ist aber Genmanipulation. Seine Aggressivität, wo in ihm hocken tut, das ist genmanipuliert. Ja, und wird in der Zukunft dann auch wieder aufgehoben werden. Ja, aber das wird lang, lang, lang dauern. Zuerst müssen sie mal dahinter kommen, wie man das macht, dass man das wieder genmässig kann retour bilden. Das heisst, die Wissenschaft, wirklich die Wissenschaft, Gute Wissenschaft muss lernen, wie man DNA beeinflussen tut und das dort wieder rausholt, wo das integriert worden ist. Ja, mal schauen. Ja, das wird noch Das lang, lang da. Sie haben jetzt, der DNA haben sie jetzt entdeckt, oder? Sie pröbeln an dem, sie wissen einiges, wie es jetzt funktioniert mit der DNA. Das ist ein Säureband. Und wie man das wieder in die Ordnung bringt, das wird dauern. Zuerst müssen sie mal drauf kommen, wo das überhaupt ist, wo das kann entfernt werden. Das kann aus der DNA-Säure raus entfernt werden, wie es eingesetzt worden ist. Ja, es gibt schon Genscheren, ne? Wo man Teile von Genen rausschneiden kann. Aber eben, aber finden wo müssen sie es. Finden müssen sie es, ja. Das ist das Schwierige. Und dann hören auch die Kriegerei und alles zusammen auf. Die Gewalt und alles zusammen. Oder? Ja, weil es hört ja nie auf. Also es geht ja immer weiter mit diesen Ja, das wird noch Jahrhunderte, Jahrtausende dauern, bis sie endlich so weit sind, dass das kann behoben werden. Zuallererst kommt einmal das, dass jetzt mit dem KI vorwärts machen tun und die Menschheit versklaven wollen damit. Oder? Schlimmer als das vor Zeiten war. Es geht dann weiter. 1564. Götter tauchten also nicht erst vor rund 2000 Jahren oder vor 4500 Jahren auf der Erde auf, sondern schon zu viel früheren Zeiten. Ja, das sind Millionen Jahre voran schon. Ja, genau, das erwähnst du dann auch. Wobei in indischen Sanskrit-Schriften und buddhistischen Schriftrollen sagenhafte Dinge erwähnt und dargelegt werden, die auf bestimmte Gestirne hinweisen und Jahrzahlen nennen, die oft Millionen von Jahren zurückgreifen in die fernste Vergangenheit. Also ist die Menschheitsgeschichte sehr viel älter, als die da unten behaupten. Ja. Und wo du jetzt auch beschrieben hast, dass der Urmensch hier wieder ausgerottet wurde. Ja, zeigt eben, dass und das Urmensch, alleine da von der Erde, Urmensch. Oder? Und der hat sich etwa vor 45 Millionen, 50 Millionen, 45, 50 Millionen Jahren angefangen zu entwickeln. Und das hat das gegeben, was eben der Urmensch, wo wir später dann Makrommensch oder Neandertaler und so nennen können und so weiter, wo effektiv ausgerottet worden sind. Und Und die haben ungefähr die gleiche DNA gehabt, wie die weit Hergereisten die auch mitgebracht haben. Ja, es ist so ein großes Pool an Genen und Vermischungen. Ja, richtig. Das ist, glaube ich, ziemlich einmalig wahrscheinlich in der Galaxie, wenn nicht vielleicht sogar im Universum. Ich glaube nicht, so wie das Vater mir das gezeigt hat und was er gesagt hat, ist das gang und gäbe gsi. Ganzer Block von der Schöpfung in den anderen Universen, in den anderen Materiengürtel, Kosmen genau dasselbe passiert. Ah, das Austausch. Ja, weil nicht ein Austausch, sondern weil der Mensch einen freien Willen hat, oder? Wo ein bewusstes Bewusstsein hat, muss man sagen. Durch die Schöpfungslebensenergie. Ein bewusstes Bewusstsein hat, während dem andere nur ein halbweises Bewusstsein haben, also halbe Bewusstsein, oder einfach Instinktbewusstsein haben und so weiter und so fort. Ist der Mensch das, was Mensch ist oder menschenähnlich ist, oder? Eben auf die Art ausgerichtet, dass es bewusst ist. Und das hat auch menschenähnliche Wesen, so reptilienartig und so weiter, wo das auch haben, wo ein weitgehendes Bewusstsein haben, aber eben zum Beispiel reptilienartig, wo auch eine Aggressivität dahinter stecken tut, oder? Und das nachher übertragen worden ist auf Menschen, die wiederum manipuliert haben und das, was auf sie übertragen worden ist von anderen, von menschenähnlichen Wesen, wo eben irgendwie aggressiv sind, das manipulativ gemacht haben, weil sie haben wollen, Gruppen oder Armeen schaffen, wo dann gegen die anderen losgehen, dass sie sich können ausbreiten und die anderen unterdrückt werden. Oder? Aber dann ist diese, ja, das, man guckt, wo ein Planet ist am Sterben oder so, man guckt wieder, wo kann man weiterleben, sozusagen. Also ist da. Richtig. Das wird auch auf der Erde so gemacht. Da wandert man aus, oder? Und tut auf einem anderen Gebiet das aneignen, oder? Und macht sich breit dort und fängt es an verteidigen. Mord und Totschlag. Oder? Und das macht der Mensch da auf der Erde genauso, wie es im Weltraum aussen gemacht worden ist und weiterhin gemacht wird. Oder? Ja, die Amerikaner beanspruchen ja schon den Mars für sich, ne? Ja. Obwohl sie noch gar nicht da waren. Ja, und jetzt hat ja der andere ausgerufen, er schicke Militär nach Grönland und Kanada, um das zu kassieren und so weiter und so fort, oder? Ja. Genau. Geht also in dem Rahmen weiter. Ja. So. Jetzt, dann schreibst du halt weiter: Verschiedene Mythologien beschreiben oft auch sehr seltsame Dinge, die sich zugetragen haben sollen in alten Zeiten der Erd- und Menschheitsgeschichte. Fantasie? Fragezeichen. Zu einem gewissen Teil sicher, doch zum anderen Teil mit Bestimmtheit nicht, und zwar mit Sicherheit dort nicht, wo sich die verschiedensten und unter sich unabhängigen Legenden untereinander vereinen und dasselbe aussagen. Das ist eigentlich, finde ich, wieder ein guter Anhalt, wo man das selbst überprüfen kann. Könnte das so gewesen sein? Das siehst du auch da auf der Erde, in der Gegenwart, in der Vergangenheit. In der Gegenwart siehst du da, was geht und läuft jetzt mit dem Krieg, oder? Da in Nahen Osten, wo der, wie heisst der, der Netanyahu, der grosse Mensch spielen tut dort und alles kassieren wird, genozidisch, wo alles ausrotten dort und wo das Israelgebiet machen daraus. Genau dasselbe passiert also da auf der Erde, wie es schon früher passiert ist. Weltweit, universumweit. Also kosmosweit. Ja. In einem sehr wichtigen Punkt geht es dabei immer auf eine Urrasse der irdischen Menschheit hinaus, mit ganz bestimmten zuständigen Göttern, die meistens nur für eine oder bis zu drei irdischen Menschenrassen herrschend waren. So auch der Gott der Juden, der sich dann auch das Christentum durch eigene Gnaden als lieben Gott einverleibte, obwohl er Jehova oder und Konsorten. Einzig und allein für die Juden zuständig war. Ja, ich nenne die einfach, das sind die Vasallen von den Götter, weißt. Und dann kommt noch der Bevölkerungsteil dazu, wo der Scheiß glaubt, wo noch mitmacht. Oder? Genau, du schreibst dann nämlich weiter: Mit völliger Sicherheit war der große Priestermagier, Volksführer und ehemalige Kriegsfeldherr Moses seines Amtes als jüdischer Volksführer und Volksprophet nicht allein von eigenen Gnaden. Nein. Denn alles weist darauf hin, dass er in gewissen Dingen ein Befehlshaber war und von einem Außerirdischen, von einem Gott dirigiert wurde. Es war derselbe Gott, der Herr, Zebaoth und Jehova und wie er sich sonst noch zu nennen beliebte, der als Übermensch gegenüber den Erdlingen auftrat und der noch 3500 Jahre später als lieber Gott im Gehirn des Christentums herumspukt und den Gläubigen verrückt macht. Ja. Genau, was da auf der Erde passiert. Da Zelensky nimmst, den Netanyahu nimmst, der grosse Boss ist Amerika, oder? Ja. Dann dienen tun das dirigieren in der Ukraine und in Israel. Genau dasselbe. Nur ist es eben da auf der Erde. Es sind nicht die Fremden, es sind nicht die weit Hergereisten, sondern es sind die, die da auf der Erde genau das Gleiche machen. Ja. Der Jehova, war das ein Hergereister oder? Ja, richtig. Das war ein Hergereister. Und Moses war dann sozusagen der Befehl. Ein Erdling. Ein Erdling. Genau, kannst du es vergleichen Zelensky. Mit dem Zelensky und dem Netanyahu. Ja, wo abhängig sind von Amerikanerboss, oder? Und das ist gegenwärtig der Trump. Ja. Okay. Und, Und Russland sind dienen oder der Putin oder was, wo da kannst sagen, wie du willst, oder? Sind dienen, wo bekämpft werden. Über den Zelensky und über den Netanyahu. Ja. Also stimmt es dann, dass sozusagen Jehova, um jetzt mal einen Namen zu nennen, Das ist der Oberboss gsi von einer bestimmten Gruppe oder Gruppierung oder Armee von weit Hergereisten, von den Fremden. Aber welche das gsi sind, ob die von da oder von dort aus dem Weltraum her gekommen sind, das weiß ich nicht, woher das die gsi sind. Ja, aber dieser imaginäre Gott der Bibel, das geht alles auf das Jehova. Ist nichts anderes als Jehova und Konsorten. Da hat der Jehova geheissen, an einem anderen Ort war eine andere Gruppe gewesen, die von einem anderen Ort hergekommen sind, eine andere Kultur hatten und da ist der Oberboss wieder ein anderer gewesen, oder? Ja. Da zum Beispiel in Indien, der Vishnu oder weiss der Teufel was, oder? Ja. Oder in Südamerika der Quetzal, der Quetzalcoatl, oder? Ja. Oder in Ägypten der Ptah, oder? Und so weiter und so fort. Wo's die anderen da Plejaren den Namen übernommen haben, weil es ihnen der gefallen hat, wahrscheinlich, oder? Ja. Weil, genau, das ist nämlich eine andere. Eben, und wie ich dir schon mal gesagt habe, die Namen existieren nur gerade bei denen einmal, je einmal, oder? Ja. Genau wie es Volk existiert nur einmal oder hat nur einmal existiert. Woher das er den Namen hat, weiss ich nicht. Aber das ist auch ein angenommener Name gewesen, wo nur einmal existiert hat. Genau wie jetzt nur einmal da existiert, einmal Quetzal, einmal Semjase, einmal Pleja. Ja. Ja, das verstehe ich schon. Jetzt, aber das Es heißt nämlich auch in der Bibel, dass eben die Götter auf die Erde kamen. Da gibt's auch einen Vers, ich weiß jetzt nicht, wo er ist. Das war ja dann alles vor Jehova, aber Jehova, das ist sozusagen kleben Da hat, geblieben. Der gar noch nicht gelebt. Ja, genau. Der hat gar noch nicht gelebt da. Dann die ersten, wo auf die Erde gekommen sind, das ist, weiss ich, wie viele Millionen Jahre her. Ja. Nur dieses Monotheistische, was es ja in Wirklichkeit gar nicht wirklich ist, aber so wird's ja dargestellt im Christentum und im Judentum. Ne? Dieses Monotheistische geht auf Jehova zurück. Das kann man so sagen. Ne? Ja, das haben unsere jetzt da die letzten 2000 Jahre gemacht. Ist die Theokratie, die da existiert heutzutage, das ist erst gemacht worden durch die Religionen vom Christentum und vom Islam. Also vor etwas mehr als 2000 Jahren, wo das Christentum daraus rausgegangen ist und etwa vor 1600 Jahren, wo der Islam daraus entstanden ist. Ja. Ja, die haben das dann einfach so entschieden, es gibt halt nur diesen einen Gott und haben Da voran ist einfach da, diesen und jenen ist als Gott angeschaut worden, als Gott bestimmt worden. Ja, der und diesen und jenen. Und da hat es eben die sogenannte Vielgötterei gegeben. Oder? Und nachher ist der Monotheismus gekommen. Es nur noch ein Gott. Oder? Der Jehova. Ja. Und daraus wurde dann ein nicht körperlicher, nicht menschlicher Gott. Der ist nur noch so ein imaginärer Das sind die Gott. Eigentlichen Religionen, oder wie wir sagen, die eigentlichen Religionen entstanden. Voran sind sie keine Religionen gewesen. Voran sind sie einfach Glaubensgemeinschaften gewesen. Oder? Wo ganze Völker zum Beispiel der Seich geglaubt haben, die und die und die und die Götter, das sind unsere Beschützer und so weiter und so fort. Wie zum Beispiel in Indien mit 330.000 verschiedenen Göttern. Stell dir mal das vor. Ja. Die keiner alle weiß. Aber das ist von diesen Institutionen dann im Grunde gemacht worden. Also die dann, wie das entstanden ist mit dem Christentum, ne? Mit den Vatikanischen Konzilen und Konzil von Nicäa und so weiter, wo man dann einfach gesagt hat, so, das ist nicht mehr Jehova, sondern das ist jetzt Gott. Und, Und jetzt ist es so, jetzt ist ein Gott der Stellvertreter da, oder? Ja. Da, beim Katholizismus, oder? Der Papst. Das ist auch ein Gottgehilfen oder ein Gott für den Katholizismus. Es ist nicht mehr ein Mensch. Oder? Kriegt diesen Status. Einen Gottstatus. Ja. Ist es völlig hirnrissig. Ja, eigentlich alles. Aber ja, das ist sehr, sehr hilfreich. Wenn, ja. Musst du mal den Präsident von Amerika anschauen, der Trump. Der, wo sich als Papst verkaufen lässt, Fotos gemacht hat mit dem KI da. Er verkauft jetzt Fotos im Papstgewändli, oder? Er als Papst. Verkauft er rund um die Welt herum. Ja, Trump ist sowieso nicht zurechnungsfähig. Insofern, ja, ist vollkommen unberechenbar. Heute sagt er dies und morgen das Gegenteil. Aber also sag einem Christen, dass Gott Jehova war, dann dreht er durch. Der dreht er durch. Ja. Weil der Jehova vom Judentum herkommt. Ja, für die Juden ja Von der genauso. Hebräer schon, oder? Also kannst du auch im Juden sagen, ne, dass Gott Jehova war, dann dreht der auch durch. Ja, logisch. Ja, ist schon erstaunlich, wie sehr. Weißt du, das ist so ein Fanatismus in diesen Religionen, in diesen Glaubensgruppierungen, das ist unglaublich. Da ist ein richtiger Fanatismus vorhanden. Die bringen dich um, wenn du dir sagst, ja, das ist der Gott von dem und diesem und jenem. Da versuchen sie, dich umzulegen. Oder wenn du sagst, das ist nicht wahr, das ist alles Mumpitz. Ja, warum haben sie jetzt 27 Mal versucht, mich in Jenseits zu befördern? Hä? Ja. Nur weil ich das Maul nicht kann behalten kann. Weil ich halt Wahrheit sagen. Aber hat das auch einiges mit, oder viel, denke ich mal, auch mit diesem Aggressionsgen zu tun? Ja, ne? Logisch. Dadurch verlieren die schneller die Kontrolle. Ja, logisch. Ja, also Logisch. Natürlich ist da das Dogma und da ist dieser emotionale Widerstand, wenn man was dagegen sagt. Aber dass es dann zu so Aggression dann ausartet, Das ist genau so. Das kommt sofort auf Mord und Totschlag raus. Oder? Das siehst du in jedem Land. Wir haben ein Land, glaub, in Südamerika, wo kein Militär hat. Costa Rica hat kein Militär. Ja, das ist, Mittelamerika. ja, ist möglich, ja. In Costa Rica. Das ist, glaub, der einzige Staat auf der Welt, wo kein Militär hat. Ja. Steht aber unter dem Patronat der Amerikaner. Ja. Aber das siehst, Menschen, die sind verpflichtet von Staates wegen Militärdienst zu machen. Gell? Ja. Die, die nicht daran denken, einen umzubringen und so weiter und so fort, die müssen im Militärdienst, kommen die Waffen über, werden an die Front gestellt und schon passiert's. Ist alles weg. Alles Denken, jede Bedenken sind weg. Man knallt drauf los, man legt den Nächsten um. Ohne dass man ihn überhaupt kennt, ohne dass man ihn je gesehen hat voran, ohne dass er ein Wort zu einem gesagt hat oder dass man ein Wort gesprochen hat mit ihm. Es wird einfach gemordet. Daher sind Uniformen so wichtig, sonst weißt du nicht, auf wen du schießen sollst. Ja, vielfach passiert es so, es werden einfach Kinder gekegelt, werden einfach Frauen, Männer, ohne dass man es sieht, ohne dass sie eine Uniform haben, werden sie einfach abgeknallt. Oder? Ja. Dann, es wird sofort hemmungslos, wird jeder Soldat sofort aktiv, hemmungslos und knallt alles ab, was ihm vor die Flinte kommt. Oder? Ja. Du hattest da noch. Da ging es darum, und zwar hatte ich das hier rausgesucht, dass es eben auch aus der Bibel, weil ich gehe jetzt so ein bisschen zurück zu Arad Atasata. Und zwar, weil du, Sekunde, muss ich da, da bin ich schon, das ist schon zu weit. Ah ja, genau, hier. Und zwar hatte ich mir da notiert, dass eben der 201. Satz, sagst du, dies im Gegensatz zum wahrlich weisen und geistigen Menschen, der lehrt und darauf hinweist, dass keine imaginäre Gottheit geistige Kräfte spendet, sondern dass Kräfte vom betreffenden Anwender durch Suchen und Forschen und durch die Erkennung der Wahrheit, des Erlangens des Wissens, der Weisheit und der Liebe in sich selbst erschaffen werden müssen. Ja. Richtig. Und das ist ein kreativer Prozess. Ja, richtig. Und das wird uns im Grunde schon oft in der Kindheit so abgewürgt. Abgewürgt, ja. Richtig. Also wer malt oder singt, also ja, dann sind sie noch im Kirchenchor, wo sie dann diese schrecklichen Lieder singen. Aber ansonsten wird das Abgewürgt. Abgewürgt, Richtig gehend abgewürgt. Du wirst indoktriniert von den Eltern schon, oder? Aufs Böse trimmt, indoktrinativ aufs Böse trimmt. Wenn irgendein Kind kommt klagen, ja, der Sepp und dieses und jenes kommt von dem, wo mir das gesagt hat, der, ja, haust ihm eins auf die Ohren oder sagst, bist ein Löli oder das ist schon Gewalt, oder? Ja. Wirst also schon von Kind auf indoktriniert aufs Böse, aufs Schlechte, aufs Negative. Ja. Und weil es gibt dann immer wieder die Christen, die sagen, wenn man über Gott spricht oder so, ja, dann, was ist Gott oder wer und so weiter, dann Gott ist Liebe. Und dann Ja. Er sagt, du sollst nicht töten. Und andererseits aber, du sollst bestrafen, wenn er das nicht des Rechtens tut. Oder? Ist hirnrissig. Ja, ist es auch. Und Genau das Konträre. Ja. Und dann, das ist nämlich hier aus dem Deuteronomium, also fünfte Buch Mose. Da gibt's nämlich, das ist wirklich schwerer Tobak. Und zwar ist das Kapitel 22, Vers 20 und 21. Ist's aber die Wahrheit, dass die Jungfrau nicht gefunden ist, also wenn eine Frau in die Ehe gegeben wird und es stellt sich heraus, dass sie nicht Jungfrau ist, so soll Sollst du verdammen? Ja, verdamme wäre ja noch schön. So soll man das Mädchen vor die Tür des Hauses ihres Vaters führen und die Leute der Stadt sollen sie steinigen, dass sie sterbe. Denn sie hat eine Schandtat in Israel begangen, dass sie in ihres Vaters Hause gehurt hat. So sollst du das Böse aus deiner Mitte wegschaffen. Eben, ja. So, von Gott persönlich. Ne? Also Eben. Du sollst nicht töten. Töten und dann aber eine Jungfrau umbringen. Oder wenn sie auch keine ist, ne? Ja, genau. Dann, und da, Oder wo man es nicht kann eruieren oder weiss ich was. Weil Oder? es gibt bei auch Frauen, wo es kaum blutet, oder? Ja, genau. Und, Wo nicht kannst eruieren, was überhaupt mit dem weiblichen Wesen überhaupt los ist, ob's normal geartet ist oder anormal geartet ist oder eben zwickmässig geartet ist, wie wir sagen, weisst, ein Zwick ist das, wo zweigeschlechtlich ist, oder? Oder? Und das fällt dann da drunter, sie ist nicht mehr Jungfrau. Oder? Oder? Das, einerseits heisst, du sollst nicht töten und andererseits heisst es aber genau das Gegenteil sollst dienen, wo nicht nach dem und dem Muster sind, sollen einfach umgebracht werden, sollen also getötet werden. Oder? Ja. Es ist ja ein Witz, aber ich weiss nicht, wie weit dass die Menschen eigentlich sind, dass sie so etwas nicht verstehen, nicht sehen, nicht begreifen. Dass ein Widerspruch ohne Gleichen ist. Ja. Das Oder? ist Dass man nur kann glauben, dass man selber nicht denken tut. Also ich kann das einfach nicht verstehen. Obwohl ich mich ein Leben lang mit dem beschäftige, aber ich kann es einfach nicht verstehen, warum das der Mensch das nicht will sehen, nicht verstehen und so weiter und so fort. Ja, das ist auch. Das geht einfach über meinen ganzen Horizont vom Verständnis. Das kann ich nicht nachvollziehen. Ja. Ja, ist auch der. Ich habe das durch Sam Harris, der schreibt halt eben sehr kritisch über Christentum. Und ich glaube, er ist Professor sogar in den USA. Und das habe ich halt durch ihn entdeckt. Und da meinte er im Vortrag, gut, dass das nicht zur Anwendung kommt, ne? Oder dass die Leute halt Ja, nicht zur Anwendung. Also- Das kommt zur Anwendung. Nur kriegt er das offenbar nicht mit, dass das tatsächlich passiert. Ja, also im Da Allgemeinen. und dort passiert das nämlich. Ja, aber die meisten Frauen sind ja keine Jungfrauen mehr heutzutage, wenn sie in die Ehe gehen oder so. Ja, da in Europa. Ja, davon redet In der sogenannten christlichen Welt schon, aber nicht beim Islam zum Beispiel. Ja, ganz schlimm. Und da, wo auch keiner fragt sich, warum ist das so wichtig, dass sie eine Jungfrau ist? Also beim Mann fragt das ja keiner. Ne? Warum Nein, ist das, nein. warum ist das so wichtig, dass die Frau, Eine Frau kann sich selber entjungfern, alleine mit dem Finger, Ja, also, ja, aber oder? Ne, das ist auch so eine Repression der Frauen, ne? Durch Männer wieder. Also, wo es wieder zeigt, dass, ja, wie Aber weißt patriarchalisch. du, was ich denke, das wäre mal gerade das, was jetzt da gelesen hast. Also ein Artikel willst du verfassen und das drin reinnehmen willst. Ja, kann ich Und machen. den würde ich dem Quetzal vorlegen oder dem Da, wenn er wieder einmal kommt. Aber sicher dem Quetzal vorlegen. Ja, gut. Kann ich drüber sprechen. Wortwörtlich das, dass das erwähnt ist. Ja, und das ist eben fünfte Buch Moses, also auch Teil der Tora, ne, der jüdischen Schriften. Insofern, das ist eigentlich, und gerade wo es im Islam eben mit der Scharia, dass das religiöse Gesetz sozusagen auch das weltliche Gesetz sein soll. Und das war früher ja so. Und eben manche schreien ja auch wieder, ne, der Fundamentalisten, ob's ultraorthodoxe oder eben christliche Fundamentalisten sind, dass man halt das wieder einführen soll, dann muss man das im Grunde auch wieder einführen. Ja, richtig, ja. Du musst halt denken, die ganze Welt ist auf einer Theokratie aufbauen angefangen. Wir haben den Islam, das ist eine Theokratie. Wir haben das Judentum, das ist eine Theokratie. Wir haben das Christentum, das ist auch eine Theokratie. Im Gegensatz steht zu dem Indien mit ihren vielen Götterei. Ja. Ja. Oder? Verstehe. Ja, die sind da noch liberaler. Und offener. Ja, und die haben auch Stunken miteinander. Die kriegen jetzt miteinander, oder? Pakistan und Indien. Oder? Ja, das ist wieder die Hindus und die Moslems, die dann wieder Stunk machen, ja. Ja, das war sehr, sehr hilfreich. Also. Also. Gut, vielen Dank. Nichts zu danken. Und genau. Und dann Aber es tut gut, dass du wieder mal über das kannst reden, weißt du. Ja, es ist so absurd. Ist es. Aber ich muss auch gestehen, dass ich das eben als ich noch Christ war, ich war ja auch eben Konfirmandenunterricht und so weiter. Das liest man dann nicht. Man liest dann andere Stellen. Und selbst wenn man's dann doch mal liest, dann überliest man das. Ja, das war früher so. Ne? Oder das ist kulturhistorisch so zu sehen. Oder, ne, das war so ein Verhaltenskodex. Oder, aber da, trotzdem, was für ein Gott muss das dann sein? Das fragt man sich dann nämlich nicht. Ne? Weißt du, ich hatte einen guten Pfarrer gehabt, den Pfarrer Zimmermann. Und das ist ein Mensch gewesen, ich weiss. Also ehrlich gesagt, ich bin nicht recht rausgekommen aus ihm. Er hat das, was er gelernt hat, Pfarrer, also Theolog, hat er auf der Kanzel, hat er einfach gelehrt. Aber er hat nicht daran geglaubt. Er hat, was er gesagt hat, hat er nicht geglaubt. Oder? Er hat über die Sachen nachgedacht, hat mit mir über die Sachen geredet und hat selber gesagt, also, ich kann solche Sachen nicht einfach nehmen und für mich zu Glauben machen. Ich bin ein Mensch von der Wirklichkeit, von der Wort. Und ich sehe, dass das nicht kann stimmen. Das kann nie so gewesen sein. Oder? Ja. Er hat bei uns in der Schule hat er Religionsunterricht gegeben. Ich habe alles zusammen von ihm erfahren. Ich habe bei ihm gelernt, wie die Sache wirklich aussieht und so weiter und so fort, oder? Aber auf der Kanzel hat er was ganz anderes. Auf der Kanzel hat er das müssen predigen. Das habe ich nie verstanden, dass er das überhaupt kann machen. Obwohl er den Quatsch nicht geglaubt hat, hat er das predigt auf der Kanzel. Ja. Nicht einmal seine Familie hat das gewusst, dass er nicht daran glaubt. Ja. Also, ja, sie die ganze Familie kennt, Kind und Frau und alles zusammen. Ich weiss nicht, wie er das hat können machen, wie er Schlag gekommen ist mit sich selber. Ja. Das ist mir heute noch ein Rätsel. Ja. Ich weiss nicht, wie er das gemacht hat. Und der hat ja das Vater noch kennengelernt. Ja, er war ja sogar im Schiff. Ja. Ja. Also Ja, würde das habe ich nie verstanden. Ich weiss nicht, wie er das fertig gebracht hat. Weißt, ich bin ein Mensch, das zu sagen, was Wort ist, was Wirklichkeit ist. Ich sehe die Wirklichkeit, ich sehe die Worte. Und ich muss die so vertreten, ich kann nicht irgendetwas anderes sagen. Ja. Wie er das hat können, das ist mir ein Rätsel. Ja. Ja, könnte ich auch nicht. Also, da käme ich mir schizophren vor. Weißt du, Ich weiss es so eine definitiv nicht. Persönlichkeit und so eine. Ja, Das, ich weiss nicht. Da kannst du sagen, er hat nicht zwei Persönlichkeiten gehabt. Na, er war wohl schon. Aber In der Tat. Ich weiß nicht. Aber ich hätte da zu großen inneren Konflikt. Das hat er eben nie so zum Ausdruck gemacht, dass er irgendwie einen Konflikt hätte wegen dem. Ja. Eben. Weißt, wenn das gewesen wäre, dann könnte ich das begreifen. Ja. Oder? Ja, dann könnte ich es begreifen. Aber er hat diesbezüglich keinen Konflikt gehabt. Ja. Ich weiß nicht, wie er es gemacht hat. Das ist mir einfach ein Rätsel. Ja. Ist ja, Ja, es, Ja, es gibt ja dieses Buch auch, Pfarrer Zimmermann, Ja, Hans genau. Georg. Genau. Ja, das gibt ein ganzes Buch von ihm. Ich Über ihn. weiß das nicht. Ja. Also, das ist mir einfach ein Rätsel. Das ist, Ja. und das wird wahrscheinlich an meiner Lebtag ein Rätsel bleiben. Ja, also ich sehe das klarer, seitdem ich hier bin. So, jetzt über die Jahre. Ja. Kann ich das immer klarer sehen und lesen und dass ich dann nicht mehr drüber hinweglese, sondern das so sehe, wie es ist. Das ist kriminell, ne? Das ist verbrecherisch, das ist mörderisch, es ist menschenfeindliche Gesetze oder Anordnungen und so weiter. Ja. Und wenn jemand da sehr christlich ist oder so, dann, ja, dann lasse ich den. Da gehe ich nicht gegen an. Aber ich könnte da jetzt nicht irgendwie von Gott und Jesus reden und das predigen. Da würde ich. Ich weiß nicht, wie er zu Schlag gekommen ist mit dem, dass er eben keinen Konflikt mit sich selber gehabt hat. Er ist so bei der Sache gewesen, bei der Wort, bei der Wirklichkeit. Und dass er das gleich hat können machen nebenzu, ich weiß nicht, ich kann das einfach nicht nachvollziehen. Ja. Und das habe ich nie können nachvollziehen. Denn er hat dich ja auch über Telepathie belehrt, ne? Ja. Am Anfang. Ja. Da also war er ja schon recht weit als Mensch in seiner Entwicklung. Gut, okay. Ich Ja, nu. Danke dir.